musik wenn ich jetzt ruhig fahren will regnen, klassiker ruhig, diese Bahn ist der Hammer ach ja und es wird viel zu warm unter der Regenjacke untriggled, scheiß Regen ja irgendwie war doch beim letzten mal ein besseres Wetter weil ich glaube da hat es nicht mehr geregelt da hat es nicht mehr die ganze Nacht durch geregelt ah das war die Kuhlkurve ah man hätte da reintroppen können dann werden wir auch nicht über den Baumsturm fahren das nenne ich mal einen gesunden Start in den Tag schön auf die Ommel fallen um mal meine Sturzquote ein bisschen zu verringern gucken wir mal dass wir jetzt hier sicher runter kommen hayline da unten woop ha ok ok hier muss ich jetzt mal wieder ein bisschen gucken und grip testen jetzt werden sie mal schön Hasenbrat hier jetzt werden sie mal schön Hasenbrat hier guck mal mal uah geht aber könnte ein bisschen steiler guck mal wo sind wir jetzt hier? das ist ja krass ok sniper landing noch eins da fliegt man doch gegen die Gestrüpp das ist ja voll eng hier ok ok ich hab jetzt die die Laufräder von Lack drauf und ich hoffe die Kassette taugt noch was alter die Wurzeln sind so rutschig das ist schon ganz geil ich trau diesen Boden noch nicht und vor allem den Wurzeln muss hier noch Lines suchen ich glaube außen wäre besser gewesen ne mach ich nicht leicht bin ich von der Geschwindigkeit und der auch nicht scheiße hier muss es doch irgendwo ne Lein gehen die einen nicht so zusammenstucht ich weiß nicht ob das gut geht Regen was tust du so jetzt brauche ich da vorne ne Lein das mach ich es einfach mal ich habe es gewusst man kommt da an die blöden sträucher hin ne ich schaffte es nicht ja eigentlich wollte ich grad nochmal Downhill fahren aber bevor der Regen kommt guck ich mir doch mal diese Northshore Elemente an spaßeshalber ein Run geht bestimmt sowas bin ich lange nicht mehr gefahren das war doch früher Winterberg Style ist eigentlich gar nicht so uncool jetzt kommt der Regen und ich habe noch keinen guten Run auf der Dame hingelegt scheiße da bin ich mal gespannt jetzt ob das immer noch so geht wie eben muss ich mal ein bisschen Gas geben hier komplett offen lassen ok geht ok geht so so jetzt Racetrack ich gebe mir 3 Abfahrten dann will ich auf Speed sein so und hier sieht jetzt auch viel besser aus als morgen fahren wir mal unten? ne, hätten wir oben fahren müssen gleich nochmal da war es schon steil das kam mir jetzt eben gar nicht so vor und dann hier hoch und das nicht doch innen bleiben ja doch das geht läuft nicht ganz aber fast letzter Moment nochmal weggerutscht oi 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 hier fehlt dem Berg eindeutig Höhenmeter und jetzt noch einmal richtig jetzt kenne ich alle Lines heute Morgen hatte ich hier voll die Probleme jetzt jetzt ich glaube wenn man hier voll Gas gibt kommt mir hier ein Geraden durch ja doch ich erinnere mich verkackt der wurzelpumpjack da braucht man ein bisschen Geschwindigkeit hier oh ja Ah, hier geht es lang Oh, hier geht es lang ein bisschen weiter wär geil gewesen oh die kurve wie schnell oh shit oh und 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 da sind halt voll drei kalte Sprünge hier rechts ah ok fahr mal vor ok, find man den Schild auch mal ah, verstehe brechsand oh oh links durchfährst, kommst du auch nochmal durch so ein kleines Vorschelfeld ok fahr mal vor die Local Lines oh oh, oh Gott oh Gott fährst du lang you alive? you alive? war schön abgerollt voll peinlich vor dir jetzt kommst du ins Video, Pech gehabt ah, es war es hier die Vögel ey ich will hier abziehen und ich machs einfach mal ha geil das freut mich jetzt ja, die letzte Flow Trail Abfahrt hab ich nimmer gepackt sehr schade bäh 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 ja solange es regt werde ich hier ein bisschen umschneiden im heutigen zeug zurück abbe k bäh bäh